shouldn't want ya, I shouldn't need ya, but I'm afraid that's not up to me. Cause when I hear ya sing through my speakers, it's like my mind takes a hold of me. I've tried shutting you off for some time now, but I'm still hearing your voice in my head. Oh, I wish I was more than your fan now, and that your voice came from here in my bed. You're in my headphones, baby, in my headphones, baby, in my headphones, singing to me. You're in my headphones, baby, in my headphones, baby, in my headphones, making me bleed. You're in my Guten Morgen. Wir durften hier bei diesem wunderschönen Stellplatz aufwachen. Dieser Stellplatz ist so mitten im Nichts. Die Straße ist auch ziemlich unbefestigt, deshalb ist hier gar nichts los. Der Vorteil ist natürlich, es ist gar nichts los. Der Nachteil ist, es ist gar nichts los. Wir können hier natürlich so gut wie gar nichts erleben. Deshalb wollen wir jetzt einfach mal ein bisschen rumfahren. Die Halbinsel liegt so ein bisschen unterhalb von dieser Bucht von Kotor. Und die wollen wir einfach mal erkundschaften. Denn auf der Spitze von dieser Halbinsel soll wohl ein alter U-Boot-Bunker sein. Und den wollen wir uns mal angucken. Wir sind jetzt hier in einem von den 3 U-Boot-Bunkern. Es ist echt verrückt, hier mal drin zu sein. Es wirkt total erschlagend, weil es hier total viel schallt. Es tropft, es ist dunkel, aber echt faszinierend, sich das mal anzugucken. Hier sind halt die U-Boote dann immer reingefahren und wurden hier gewartet, haben dann auf ihren Einsatz gewartet. Und draußen haben die sogar extra gefälschte Steine dran gemacht, damit man es halt auf Satelliten oder auch auf Spionageflugzeugen nicht sehen konnte. Das ist schon wirklich verrückt. Das Ganze ist jetzt ca. 100 Meter lang und 10 Meter tief. Wirkt schon so ein bisschen beängstigend auf uns. Oh, Mutprobe. Wer macht den Kühlschrank auf? Da hat jemand eine Leiche versteckt, bestimmt. Leiche versteckt? Ja, keine Ahnung, wer schmeißt das Ding hier rein? Machst du auf? Mach du auf. Aber ich glaube, wenn du ihn aufmachst, dann kippt der ein bisschen. Ja, komm, mach auf. Komm. Ich sterbe aus Reflex, wenn mir da gleich eine Hand entgegenfällt, ne? Pass auf, dass er nicht reinfällt. Ne, ist nichts drin, ist oder? Leer. Ne, jetzt auch leer. Boah, ich wäre sofort gestorben. Dann findest du Wünschelroutentechnik. Ja, hier hängen halt solche fetten Spinnen von links nach rechts. Die will ich auch nicht im Kopf hängen haben. Wie so ein Volldulli. Ja, das ist die Wünschelroutentechnik.
Das war echt richtig cool, sowas mal gesehen zu haben. Aber jetzt haben wir auch richtig Hunger. Wir haben nämlich noch nicht gefrühstückt, weil wir früh aufgestanden sind, damit hier bloß keiner ist und wir das alleine erkundschaften können. Und jetzt fahren wir quasi die ganze Insel wieder zurück. Das sind so 38 Minuten, quer über alle Schotterpisten, damit wir zu unserem alten Stellplatz zurückkommen. Wir haben jetzt was richtig Cooles vor. Wir haben nämlich schon seit langem vor, mal ein Feuer zu machen, um Stockbrot zu machen. Und da das Wetter heute sehr schön ist und es nachts auch gar nicht mehr so kühl ist, dachten wir, das machen wir heute mal. Deswegen sammeln wir jetzt ein bisschen Holz. Wie sag was? Busch. Hier ist mal was Dickes. Das ist gut. Schubs. Linus hilft auch mit tragen. Ich glaube, er macht den bestimmt kaputt. Ja, egal. Ich denke, das sollte erstmal rein. Ja, gut, dass die Leute hier den Müll hinschmeißen. Ne? Genau, können wir schön eine Palette verfeuern. Eine Palette verfeuern und eine alte Strandbar mit den Bambusdingern. Ja, und den Palmdingern. Ja. Ja. So, jetzt kann ich endlich die handgeschmiedete Axt aus Bosnien ausprobieren. Da habe ich schon richtig Bock drauf. Ich schnitze jetzt hier noch die Stöcker für unser Stockbrot und das Holz zu hacken mit der handgeschmiedeten Axt, wo wir noch gesehen haben, wie die gemacht wurde, macht direkt doppelt so viel Spaß. Schon cool irgendwie. Ja, ist schon irgendwie geil, weil das Ding ja auch einfach eine Geschichte hat. Jetzt Ja. ist nicht einfach nur eine stumpfe Axt. Ja, Und ich mach das Feuer jetzt mal an. genau. Wir sitzen hier übrigens so mit Kapuze, nicht weil uns kalt ist, sondern weil hier unfassbar viele Mücken sind. Nichtsdestotrotz genießen wir das natürlich gerade total. Und wir haben ja gesagt, dass wir in jedem Land etwas machen möchten, was wir noch nie gemacht haben. Und das ist jetzt in Montenegro vielleicht nicht das heftigste Abenteuer, aber wir würden sagen, dass es einfach das hier ist, weil wir so in der Natur frei noch nie zusammen Feuer gemacht haben, geschweige denn dann noch so ein richtig leckeres Stück Brot darüber gemacht haben.
Guten Morgen. Wir möchten heute mal wieder ein bisschen was sehen. Wir wollen nämlich in die nächste Stadt fahren, das ist Tivat. Und dort gibt es auch den wunderschönen Porto Montenegro. Das ist ein Yachthafen und da gibt es mit Sicherheit auch noch einiges zu sehen. Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. Howling, you got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside, heading for a collision in the night. To really live, you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Right. Moments pass, make this one count. Untie, you're so good at dragging yourself down. Why? Well, there ain't much time left to figure things out. Deep underneath all the laser, your doubts. There's a heart gone out of rhythm in despair. Held underwater, fine for air. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors around. Das Ganze hier muss man mal gesehen haben. Es ist auch echt schön. Die Infrastruktur ist halt einfach top gepflegt. Aber hier ist halt einfach, also wir fühlen uns hier nicht ganz so wohl, kann man nicht sagen, Ja, aber wir passen hier halt einfach gar Bisschen nicht rein. viel am Platz Wir haben so das einfach. Gefühl, wir passen hier irgendwie nicht so rein, weil hier ist echt so eher so dieses Schickimicki, sehr viele so sehr gehobene Restaurants und natürlich auch sehr viele teure Boote. Und dementsprechend hat sich das halt hier drumherum so angepasst. Aber es ist trotzdem mal ganz schön zu beobachten und sich das Ganze auch mal anzugucken. Immer zu schätzen, was so das ein oder andere Boot so kostet. Ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, also ihr könntet es ja googeln, aber seid mal so ehrlich und schätzt mal, wie viel kostet das, wenn man so 10 mal 30 Meter hier Anlegeplatz kauft. Das ist geisteskrank. Spoiler. You got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside, heading for. So, wir sind jetzt wieder an unserem alten Stellplatz von heute Morgen angekommen. Der ist irgendwie hier in der Umgebung einfach der schönste. Und der ist so cool. Kommt keiner dran. Hier kommt kein anderer Stellplatz dran. Hier ist auch irgendwie nie einer, der uns auf den Senkel geht. Deswegen werden wir jetzt hier den Tag noch ausklingen lassen. Wir haben saumäßig Hunger. Jetzt gibt es mal ein bisschen was zu phrasen. Die 88 € Essen Die haben uns ja gespart da. Also, ging leider nicht. ja, wir hätten uns auch eine Vorspeise da holen können für 40 € aufwärts. War jetzt nicht so unser Fall. Deswegen gibt es hier Nudel Carbonara. Jo. Die Lowlife. You always thought that you were weak, but babe, you're wrong. Yeah, you better step into the light, just give it a try. Think that it's time you let that spark out. You've been hiding in the shadows way too long. And who cares if you might mess it up?
shouldn't doubt yourself, 'cause you're a work of art. Nach dieser ausgiebigen Runde Sport wollen wir jetzt noch mal ein bisschen was sehen. Immer auf dem Weg hierhin und auch zurück sind wir an dem sogenannten Lustica Bay vorbeigefahren. Da wird momentan ein bisschen was gebaut, aber es sieht relativ neu aus und das wollen wir uns angucken. Zudem habe ich noch gesehen, dass es da eine Eisdiele gibt und ich habe richtig Bock auf Eis. Wir sind wieder zurück im Van und auch wieder zurück an unserem alten Stellplatz, den wir jetzt hier mittlerweile seit, ich glaube, einer Woche oder so belagern. Aber hier ist auch irgendwie kein Mensch und hier sagt keiner was, von daher fühlt es ja schon an wie nach Hause kommen. Die Stadt war auf jeden Fall sehr schön. Es war sehr neu alles. Wir hatten das Gefühl, das ist gerade alles im Neubau da gewesen. Es war auch sehr nobel, wie man gesehen hat. Wir fühlten uns da so ein bisschen wie in Porto Montenegro fehl am Platz. Das Eis war trotzdem lecker. Ja. Und jetzt Es war auch gar nicht so teuer. war auch gar nicht so teuer tatsächlich. Also es war nicht günstig, es war aber auch nicht teuer. Es war okay noch für die Location. Ja, und jetzt werden wir hier so ein bisschen die Sonne genießen, den Tag ausgehen lassen, noch ein bisschen chillen, noch ein bisschen arbeiten. Ja, also Genau. bis morgen. I'm used to give all I have. Einfach super volles und wir ein zu großes Auto haben. Ja, Also wir haben halt selbst- 8 Uhr, ne? Also ich weiß halt Ja, nicht, ich warum weiß das auch hier so nicht. voll ist. Also selbst die, also das ist hier auch so eng, selbst die Autos müssen hier vor und zurück, damit sie da reinkommen. Ich muss jetzt wahrscheinlich 12 Mal hin und zurück. Und dann habe ich keine Ahnung. Die hier beim Parkplatz für uns haben. Also Ja. der Parkplatz an sich ist schon super voll. Auf 2 Parkplätzen wurden wir schon weggeschickt, weil zu voll oder Auto zu groß. Das ist halt der Nachteil. Also wir müssen jetzt ein bisschen unseren Plan irgendwie ändern. Der hat auch keinen Platz für uns, der Parkplatz. Und hier gibt es irgendwie sonst keine anderen. Deshalb ja, müssen wir jetzt einfach mal gucken, was wir sonst machen. Wir wollten eigentlich jetzt zum Ladder auf Kotor wandern. Wir sind auch extra früh hier. Aber ja, das wird irgendwie nichts. Keine Ahnung, warum das hier so voll ist. Also eigentlich steht in der Rezension, dass wenn man vor 9 da ist, dass es dann alles super leer ist. Aber ja, dem ist nicht so. I'm used to give up 100 times. It's never been worth it. But now there is so much to say. This time it is different. Sometimes I can't understand how it can be so hard to stay out of pain.
sind in dem Nationalpark von Loftschin angekommen. Wir haben hier so 2 Tickets kaufen müssen, pro Person 3 Euro. Und wir sind jetzt auf 1100 Meter Höhe, das heißt, wir mussten uns gerade erstmal umziehen, dass hier echt frischer ist und es ist auch super windig hier oben. Wir möchten jetzt zum Mausoleum hinfahren. Das soll wohl eine richtig schöne Aussicht geben. Und ja, da warten einige Stufen auf uns, wir sind mal gespannt. Aber ja, gucken wir mal, was da so abgeht. Walk with me. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Say you'll go, don't make me wait. There's no need to hesitate. Let's make footprints in the sand. Let's make miracles come home. Also das Mausoleum hier ist echt wunderschön, also zumindest die Aussicht finden wir echt richtig cool. Wir wissen allerdings bis jetzt noch gar nichts über die Geschichte hier, was uns eigentlich total interessiert, aber hier steht nichts zu irgendwas. Da werden wir uns nicht einfach mal in Google ein bisschen schlau machen, aber ansonsten haben wir jetzt hier 8 Euro bezahlt für eine echt tolle Aussicht, aber die hatten wir halt schon überall in Montenegro, echt schöne Aussichten und das für quasi 0 Euro. Deswegen. Ja, ich würde es nicht nochmal machen. Also wir würden es nicht nochmal machen. 4 Euro hätten es auch getan hier, finden wir. Ja, oder 2. Dafür, dass man für den Nationalpark schon Eintritt Genau, zahlt. man hat hier für den Nationalpark an sich schon mal nochmal 3 Euro bezahlt, dass man hier überhaupt hinfahren konnte. Und das kommt jetzt nochmal oben drauf. Naja. That from the start. Say you'll stay till the morning light. I'll help you through the fight. Wieder zurück am Van. Linus durften wir übrigens nicht mitnehmen, das heißt, Hunde sind da oben nicht erlaubt, zumindest nicht in dem bezahlten Bereich. Ja, beenden wir auch dieses Video. Wir hoffen sehr, dass es euch gefallen hat. Gebt uns gerne wie immer ein Like und schreibt auch gerne einen Kommentar. Und dann sehen wir uns nächste Woche wieder. Tschüss! Endlich können wir die Säge, wollte ich schon sagen, die Axt, die handgeschmiedete Axt aus Bosnien auch mal testen. Boah, alles geht schief, seitdem du filmst, Alter. Kein Bock mehr, kannst du alle löschen. So. Ich glaube, jetzt haben wir so langsam. So, ich schnitze jetzt hier noch die Stöcker für Stockbrot und das Holz zu hacken mit der Axt, die wir. Ja, genau. So, wir sind jetzt wieder an unserem. Ach Junge, ey. Wohin des Weges? Nochmal. Ja, ich muss doch noch kurz überlegen. Kurz überlegen. Ich kann statt dem Müsli auch einfach 6 Tassen Saft trinken. Fingerwerk. Ist auch meine. Wir teilen uns eine. Wir haben nur einen. Ja. Trink doch. Nee. Gauner. Was? Du bist doch kein Gauner. Ja, was? Wenn es ums Essen geht, gibt es keinen Spaß. Das ist das Trinken. Ja. Arm. Will ich sowas von in die Outtakes reinpacken. Ja, hättest du auch mal sagen können. Wie du richtig gaunerhaft deinen Saft verteidigst. Ja. Finger weg, das ist mein Saft. Ja, ich hätte den ausgetrunken. Ich hätte den jetzt angesetzt gleich und weggehauen. Ja, gibt's nicht. Kannst mit mir teilen. Hast du teilen. Mhm. Ein Einzelkind. Ein